Lambert, bin jetzt in Position. Iron Man hier Moondog. Beginnen Sie die Übertragung. Komisch. Kommt das vom Laser? Aussteigen! Aussteigen! Wir müssen die Daten loswerden! Lambert, es gibt Probleme. Fisher, das Flugzeug ist abgestürzt, bevor wir die Daten löschen konnten. Du musst zum Wrack gehen und dafür sorgen, dass die Nordkoreaner sie nicht bekommen. Sieht so aus, als würden Truppen der NKA tragbare Radarempfänger aufstellen. Versuche, sie alle zu zerstören. So, also wir müssen zu dem Flugzeugwrack. Sam, es wäre sehr hilfreich, wenn du die technischen Spezifikationen dieser neuen nordkoreanischen Drohnen besorgen könntest. Definitiv. Drohnen? Ja, Moment einmal. So, unsere Ziele sind: Begeben Sie sich zur Absturzstelle der EA-6B. Das ist wahrscheinlich das Flugzeug. So, nochmal speichern. Und dann müssen wir mal schauen. Ja, können wir das Ding abschießen, oder? Was hat er Waffen, gell? Schaut so aus. Habe ich Halluzinationen? Wir sollten da irgendwo in Deckung gehen. Was gibt's denn da? Nix. Ich dachte, ich hätte da drüben etwas gehört. Ich glaub, der Herr macht uns Probleme, wenn wir nicht beseitigen. Wer ist da? Ich kann dich hören. Ja, das ist gut, wenn er mich hören kann. Was sagt er denn da dazu? Ja, taugt ihm. Wahrscheinlich ist das bloß so ein Sekundärziel. Wenn wir die Dinger irgendwie ordentlich runterschießen. Kommen wir da jetzt vorbei? Schon, oder? Oder nicht? Reiß dich bloß zusammen. Oida. Ja, was ist denn das für ein Ding? Muss das auch grad da rumfliegen? Wo müssen wir eigentlich hin? Ich weiß gar nicht, wo wir hin müssen. Jetzt, wenn sich das Ding mal schleichen tät. Moment, was ist denn das? Jetzt mag ich mal was ausprobieren. Gut, hat nix so hingehaut. War nicht so schön. Ja, kann man die Dinger überhaupt abschießen? Da haben wir irgendwas. Gute Arbeit, Sam. Unsere Signalabteilung meldet noch drei weitere TREs in deinem Zielgebiet. Also das is so a Radar gewesen, was wir suchen. Jetzt hau ich ab. Also, glaub ich, hat's nix. Das Ding schießt uns gleich nochmal über den Haufen. So, pass auf, jetzt müssen wir, glaub ich, mal da lang. Minen. Die kann man entschärfen und mitnehmen. Vielleicht haben wir ja noch, weiß nicht, Verwendung dafür. Moment, wie kann man da oben, was is denn das? Verfolgungssystem? Ja, sag einmal. Jetzt sind wir da unten. Das wird fei knifflig. So, jetzt is es da drüben. Jetzt können wir wenigstens nochmal da mitsteigen. Okay, da haben wir, is das noch so ein zweiter Radar drauf, oder nicht? Schon, gell? Ja, das wird vielleicht noch ein Krampf. Wenn uns das Ding immer sieht. Wir können dann irgendwie runterschießen. Das Licht ist kaputt. Jetzt kommt der auch noch. Das war der erste. Deckung! Wir sind unter Beschuss! War knapp, jetzt werden sie's gleich haben, oder? Das ist überhaupt nicht gut. Geht in Deckung! Ja, wie kommen denn wir an den Dingen vorbei? Was ist mit dem Licht los? Er kommt. Das heißt, wir müssen den gleich mal ausschalten. Vielleicht sin mer da runner in Deckung. Hoff ich zumindest. Ich glaub schon. Wo is denn jetzt wieder da hinten? Da is grad aufgekommen. Was war das? Das war Risiko. Was zum Teufel war das? Verdammt, was war das? Ach, da is auch noch einer. Weg hier. Nun, das bekommt keiner mehr hin. Schick di, ich muss rein. Weil jetzt gleich das Ding wieder kommt. Nicht. Beschuss! Runter mit euch! So, wir sind erinnert und sind erst einmal in Deckung vor der Drohne. Gesehen habe. Da geht's scheinbar wieder außi. Ich werde ihn finden. Verdammt. War er nicht gerade noch hier? Was haben wir denn da? Kaputtes Scheißhaus. Ach, da is schon wieder. Moment einmal, die zu machen. Jetzt hat. Ach so. Ja, können wir nicht auf irgendwie über Treppen oder so? Scheinbar nicht. Das heißt, wir müssen. Ja, die is wieder kugelsicher. Wir müssen da mal aufsteigen. Ach, da is eh ein Loater. Muss grad das Ding verschwinden. Ich habe da was gesehen. Brauche Unterstützung. Ja, da is er noch sehr aufmerksam. Was war das? Warum sieht uns die eigentlich? Ich habe da was gesehen. So, Freundchen, jetzt is Ruhe. Die schalten wir ab. Fertig. Da haben wir noch Muni. Schnell sie mitnehmen, bevor das Ding kommt. Und dann kann man da auch hinrennen. Oder? Wo kommen wir denn da unten hin? Jetzt sind wir, wo sind wir jetzt? Da erinnert.